Jeremy war 14 beim ersten Mal. Das ist auch krass. Rückführend, ich bin ja jetzt mittlerweile 21, das heißt, das war vor 7 Jahren. Also es war so, ich wollte immer so möglichst früh alles haben. Ich wollte früh mein erstes Mal, meinen ersten Kuss, alles. Ich wollte alles nach vorne ziehen. Und das finde ich so verrückt, weil du bist dann 14 Jahre alt und du hast keine Ahnung von sowas. Wir hatten keinen Sexualkunde, wo die darüber gesprochen haben. Wusstest du, wie man Kondom drüber zieht? Ja, das wusste ich tatsächlich. Ich glaube, das hat mir mal meine Mutter gezeigt. Also hatte ich, glaube ich, so ein peinliches Gespräch. Und dann, ich erinnere mich jetzt auch nicht so krass gut daran. Und dann haben wir es so gemacht mit Kondom. Bin ich sehr stolz drauf. Seit Anfang an mit Kondom. Bro, das ist nichts, wo man stolz drauf ist. Ja, natürlich. Ja, ich meine, ich bin nicht gekommen.